One, two, three, four. Seid ihr bereit? Ja. Kannst du von da filmen vielleicht? Weil ich hab einen Link gegeben, verstehst du? Ja. Jetzt, auf geht's. Oh. Ja, war nicht schlecht. War nicht schlecht. Es war mehr als letztes Jahr, aber es ist immer noch schlecht. One, two, three, four. Es gibt Angerfist. Ich glaub, es wird. Oha! Oh, leck! Man muss mit mehr Hass zuschlagen anscheinend. Okay, warte, ich muss mal kurz überlegen, wen ich hasse. Blöde Kuh. Ich kann nicht. Boah. One, two, three. Schlag zu. Ihr seid solche Loser. Schon wieder. Na, du hast nicht noch einen. Nein. Lass mich. Lass mich. Na, mach halt, na wär's wieder 125. Ich lieb, dass ich immer alle Schläge drauf. Super hast du immer. Super, super Anja. Super, super Anja. Danke.